Es ist 5 vor Pumpkin Season, Baby. Willkommen zum Recrap. Postautofahrer verkaufen bald keine Tickets mehr. Wir Senioren sind entsetzt. Langsam gehen uns wirklich die Leute zum Schwätzen aus. Zweifel hat ein neues Logo. Ich zweifle daran, ob das jemand merkt. Und bei Apple gibt es schon wieder ein neues iPhone. Nein, nicht das. Auch nicht das. So sieht es aus. Neues Gadget, man kann jetzt auch reinliegen und sterben. Apropos, in Bern wird aus einem Krematorium ein Beiz gemacht. Fein, Pizza Margherita aus dem Holzkohlenofen. Rest in Peace, Maggie. Der Travis Scott läuft im Sion-Trikot umeinander. Brüder, sag doch einfach, wenn du in die neue Staffel Joker willst. Und der Stefan Raab spielt in seinem Comeback-Video einen Übergewichtigen. Schön heute Fat-Shaming am Samstag, eine Frau boxen. Fehlt nur noch ein Witz über Paralympics, dann bist du wieder back im deutschen Comedy-Olymp. Die Influencerin bekommt keine Jobs, weil ihr ein Baby Kunden abschreckt. Ja, Kollegin, lass das Baby doch einfach daheim oder im Auto, wenn es so schlimm aussieht. Und in der Migros sind schon wieder Weihnachtsgutzli im Regal. Weisst was, holt doch auch noch gerade Osterhase und Grillwürste raus, macht eh alles keinen Sinn mehr.